Während Sie hier vorne diesen wunderbaren Sound des Rolls-Royce Merlin, der Hawker Hurricane 2B von Peter Teichmann hören. Wir müssen in die Motoren ziehen durch, die werden aber voll in die Das stimmt nicht. Wir werden nur wieder umfahren, wir sind im Mix mehr. Flugzeug entwickelt wieder, Flugzeug verwendet, auch umgewickelt oder um. Ja, das hat am Ende ist. Ja. Ja, bis zum 17. September 1945 war dieses Flugzeug bei der Royal Canadian Air Force eingesetzt. Jetzt im sogenannten Seitengleitflug im Slip über den ganzen Platz die Hawker Hurricane 2B. Während Sie hier vorne diesen wunderbaren Sound des Rolls-Royce Merlin, der Hawker Hurricane 2B von Peter Teichmann. Teichmann hören. Wir müssen in die Motoren ziehen durch, die werden aber voll in die. Das stimmt nicht. Wir werden nur wieder umfahren, wir sind im Mix mehr. Flugzeug entwickelt wieder, Flugzeug verwendet, auch umgewickelt oder um. Ja, das hat